Ich weiß nicht, was ich möchte. Noch 4 Minuten bis zum Fall. Aber jetzt warte ich rein. Dein Schwimmbad, ich kann mir aber nicht vorstellen. Durch die Hölle des Nordens und dort sind ja diese Karrenwege. Was erwarten Sie jetzt von dem Rennen? Dass ich mindestens 4-mal hochkomme und wieder runterkomme. Haben Sie Leute in Ihrem Umfeld, die an Krebs erkrankt sind? Ja, die Tochter von meinem Mann ist gestorben vor 9 Jahren an Krebs. Das ist so ein bisschen an sie gewidmet. Ja.